Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ja, ihr seht es auch seit einer Woche oder so, ist das erste Video. Und das hat einen bestimmten Grund. Und zwar haben der Jan und der Demo und ich vor kurzem ein bisschen Battlefield aufgenommen. Besser gesagt etwa 1,5 Stunden, also vielleicht etwa sechs Folgen. Und ich habe es ziemlich verkackt mit der X-Story und die Soundspur hat sich irgendwie verzerrt und rauscht nur noch. Ich kann euch kurz ein Beispiel geben und das gehört ihr hier. Ich bin in dem Fall jetzt Team geswitcht automatisch. Ja. Ja, so hat es ungefähr getönt, also wo wir haben aufgenommen, beziehungsweise so war die Datei nachher gewesen. Und das tut mir schrecklich leid, aber jetzt ist die Schule vorbei und dann kommen natürlich sicher wieder ein bisschen mehr Videos und dann denke ich vielleicht auch daran, Testaufnahmen zu machen vor dem Aufnehmen. Auf jeden Fall, ja, tut es mir leid, es kommen gleich wieder neue Videos. Und dass das Video nicht schon nach einer Minute fertig ist, wenn wir schon gerade dabei sind, ja, Schule fertig. Ich habe das Jahr bestanden, komme jetzt in die Sekunda. Erfolgreich. Und da kann ich doch gerade mal so ein bisschen sagen, also ich ziemlich angepisst bin von der Schule das Jahr. Beziehungsweise, was heisst das Jahr? Das ist etwas, was mich eigentlich schon die ganze Zeit anpisst. Und zwar ist es, dass in der Schule. Ja, fragt mich nicht, warum ich euch das jetzt erzähle, aber mir jetzt gedacht, ich muss jetzt einfach über das Thema schnurren und da ist mir gerade in den Sinn gekommen, was mich halt wirklich anpisst. Es läuft alles nur noch auf Fleissarbeit raus. Zum Beispiel, ich habe Schwerpunktfach BG im Gymmer. Dort ist es wirklich so, also mit dem wollte ich jetzt wirklich nicht sagen, ich habe Talent oder so. Einfach jetzt wirklich auf jemand anderes von der Klasse bezogen, der so richtig, richtig Talent hat. Wirklich ein zeichnerisches Talent. Aber die, die Talent haben und wirklich wunderschöne Zeichnungen machen, und dann zum Beispiel das Buch, wo man so die Sachen muss rein tun, nicht gross ausschmücken, einfach die Anforderungen erfüllen und mehr nicht, haben ein Vieri. Und die, die nicht richtig gut können zeichnen oder so, ja, die machen einfach so ein bisschen ihre hässlichen Zeichnungen rein und schreiben, weiss nicht wie viel Zeug ringsum, machen noch ein bisschen Blümchen und keine Ahnung, weiss doch nicht, boah, wenn es ein männlicher Lehrer ist, gehen sie nach der Stunde noch rein blasen oder so. Auf jeden Fall, es kommt nur noch auf das Einschleimen drauf an und nur noch auf Fleissarbeit. Einfach wer viel macht dafür, der bekommt eine gute Note. Die, die irgendwie Talent haben oder so, die, keine Ahnung, die bekommen einfach nichts, die können nichts, die haben nicht einmal richtig Chance, irgendetwas eine gute Note zu erreichen. Und das pisst einfach an mit der Zeit. Bei mir war es genau gleich gewesen. Ich zeichne nicht schlecht, also ich würde jetzt nicht sagen, ich zeichne übertrieben gut, aber ich zeichne auch sicher nicht schlecht. An der alten Schule hatte ich auch immer gute Noten gehabt. Und ja, auf jeden Fall, bei mir war es genauso gewesen. Einfach meine Zeichnungen, Mindestanforderung erledigt. Und dann hat es geheißen, ja, ich habe nicht einen eigenen Stil drin und nicht noch ein bisschen eigenes Zeug dazu da, ein Vieri. Für das Skizzenbuch, das wir über das ganze Jahr geführt haben. Und ja, keine Ahnung, es tut mich einfach ziemlich beschissen und das ist so etwas, was mich schon jahrelang an der Schule aufregt. Und ja, das wollte ich jetzt gerade mal so ein bisschen loswerden, weil es pisst mich an, zum Beispiel auch im Franz. Für was muss ich im Franz irgendwie so wörtlich können, wie Sainte Trinité oder irgend so Bullshit? Das weiss ich noch, das haben wir irgendwie in der siebten haben wir Sainte Trinité gelernt. Das Zeug, das einfach nie wirst brauchen in deinem Leben. Aber es geht nicht darum, wer es gut Französisch kann reden, weil die mit der Muttersprache Französisch, die sind dann meistens schlecht, weil sie nicht lernen. Es geht nur noch darum, wer am meisten Zeit vor dem Lexik verbringt, also vor dem Wörterbuch. Und es sind einfach so Sachen, die mich an unserem Schulsystem aufregen, als alles auf Fleissarbeit rausläuft. Es kommt nicht mehr darauf an, was du kannst, sondern nur noch, wie viel du machst. Ja, das ist so ein bisschen das, was ich jetzt in diesem Video wollte sagen. Das hat mich gerade ein bisschen aufgeregt, aber auf jeden Fall, im Hintergrund habt ihr jetzt auch irgendein Battlefield Gameplay gesehen, das nehme ich dann noch auf. Also ich weiss nicht, wie es wird sein, vielleicht ist es schlecht, vielleicht ist es gut. Ja, das seht ihr selber oder habt ihr selber gesehen. Bis zum nächsten Video und tschüss zusammen.